Ja, man kann schon sehen, wo's als nächstes ansteht. Champions League Viertelfinale, und zwar gegen, ja, gegen Bayern München. Tja, jetzt muss ich als Bayern-Fan gegen meinen Verein antreten. Aber hilft nix. Alter, was haben denn die für Spieler? Ja, die haben sie mit einigen Plastikspielern ausgestattet. Maradona, Rijkaard und noch ein paar. Jetzt schauen wir aber mal da rein. Und zwar darf mich interessieren, wie viele Tore wir geschossen haben im FA Cup. Also Torjäger, mein ich. Ja, Demba Ba hat sich jetzt nach oben geschossen. Mit den letzten vier Tore. Vorlagengeber ist auch Erster. Jetzt muss ich da was umbauen. Und zwar gehört das so rum. So, also wir spielen in Grün, oder? Dann spielt Bayern in Schwarz. Und Cabaye darf nicht mitspielen. Dafür spielt Henderson. Oder? Garcia nehmen wir mit. Schär nehmen wir nicht mit. Wen nehmen wir diesmal? Den dann nehmen wir mit. Gut, also Viertelfinale. Mal schauen, wie wir uns schlagen. Leicht wird's nicht, aber naja, das sind wir ja gewohnt. So, ich denk, wir können das überspringen. Wahrscheinlich krieg ich einen Mordsärger, weil da die Hymne läuft. So, schauen wir mal, wie wir uns schlagen. Dortmund haben wir ja im letzten Champions League Spiel, ja, zerschossen. Die haben wir ja, weiß nicht, 7:0 heimgeschickt. Erste Torchance durch Demba Ba. Aber war ja noch relativ harmlos. Martinez. Alaba. Immer noch Alaba. Einwurf für Bayern. So, Henderson. Ronaldo. Ja, das war Foulspiel. Richtig gesehen. Martinez war's, der da Farfan umgehauen hat. Jetzt kriegen wir Freistoß. Können wir den da umhauen? Was macht denn der Ronaldo da hinten? Spinnt der? Pass auf, so ungefähr. Oder? So ist gut. Der war gut. Der war richtig gut. Jefferson Farfan. Und der haut das Ding in den bayerischen Winkel. Und damit führen wir. Moment, das schauen wir uns nochmal an. Langsam. Ja, mitten durch. Und der Neuer war harmlos, also was heißt denn harmlos? Machtlos. Es schaut schon mal gut aus für uns. Robben kann flanken. Shaqiri. Lahm. Ach, der war drin. Ja, Mario Mandzukic macht den Ausgleich. War der irgendwie abgefälscht oder so? Das muss ich nochmal schauen. Also Lahm flankt, oder? Ja, Lahm war's. Der flankt. Der war irgendwie, weiß nicht, an den Pfosten und dann an Torwart, oder nicht? Der war gar nicht eingesprungen. Aber unser Torwart hat den irgendwie noch, ja, umgeleitet. Gut. Die Freude war kurz. Was natürlich jetzt schlecht ist, weil das ein Auswärtstor ist für die Bayern. Aber das soll ja nix heißen. Dortmund hat ja das Hinspiel auch gewonnen. 1:0. Und dann haben wir es im Rückspiel zerlegt. Shaqiri. Neeskens. Rijkaard. Robben spielt aber schon verkehrt, oder? Auf der rechten Seite. Das ist ja normal nicht so seine Position. Der war gut abblockt. Aber gibt Ecke für uns. Ich mein einmal die erste. Henderson. Robben. Ich glaub, das ist gar nicht so schlimm, wenn wir nochmal da ein bissel härter draufgehen. Der ist ja ziemlich verletzungsanfällig. Jetzt müssen wir da noch rennen. Ben Arfa. Immer noch Alaba. Ronaldo. Und das ist Blanc, oder wie nennt man das? Franzose wahrscheinlich wieder. Dodo. Ja, Farfan mit der nächsten Chance. Die Bayern blocken. Und da verstolpert er, ja, da fliegt er noch durch die Gegend. Und blockt somit unseren Spieler noch. Riesenchancen. Noch haben die Bayern Glück gehabt. So, den hat er dann. Es gibt Ecke. Jawohl. Die zwoate. Und der war abseits oder war nik abseits? War nik abseits. Also 2:1 durch Ronaldo. Ich hätt gemoant, dass er im Abseits steht, weil doch Farfan zuerst am Ball war. Aber scheinbar war Ronaldo nik im Abseits gestanden. Glaub ich zumindest. Na, da war noch einer. Das schauen wir uns gleich nochmal an. Da hat er en Ball. Ja, da steht er ziemlich gleichauf mit dem Verteidiger. Also war ko Abseits. Ja, wir führen wieder. Kurz vor der Halbzeit. Aber nimmer lang. Ja, is noch knapp gegangen. Also knapp am Tor vorbeigegangen. Und ja, wir haben viele Chancen gehabt. Neun Schüsse. Davon haben wir zwei versenkt. Aber unsere Spieler sind müde. Ich glaub mal, wir tun Andreolli eine für Coloccini. Können wir uns nämlich nicht leisten, dass wir da hinten einen müden Verteidiger haben. An Rest lossen wir es nochmal. Weil wir möchten ja noch das eine oder andere Tor schießen. Damit wir da ja, gutes Polster haben fürs Rückspiel. Ja, Henderson kämpft da im Mittelfeld. Shaqiri. Das is abseits. Gut, war abseits gewesen. Ja, und das war Foulspiel von Santon an Robben. Das is eine große Entfernung. Haut der drauf? Nik. Ausnahmsweise. Foul an Ronaldo, aber gleich weitergespielt. Dodo. Und Farfan, das war ein richtig guter Schuss. Aber genauso gut gehalten von Neuer. Gibt dafür die dritte Ecke. Und der is nochmal abgewehrt worden. Ich gemeint, Ronaldo hätt ihn erwischt, aber es war irgendwie Verteidiger dran. Das heißt, nochmal Ecke. Ja, und diesmal geht's in die Hände von Neuer. Ben Arfa. Dodo Almit. Und diesmal war's abseits. Ja. Diesmal war's richtig. Ja, mit Gewalt wird es nix, eh. Und den erwischt er. Nik. Da war Cannavaro schneller. Oh, das war gut gespielt. Neeskens. Ronaldo, freie Bahn jetzt. Und Neuer mit Mühe. So, und auf der anderen Seite geht Martinez oba und es kommt Platini, der nächste Classic-Spieler. Weiß gar nicht, Platini, wo spielt denn der? Mittelfeld. Das war nix von Herrn Maradona. Und der war nicht im Aus. Wo ist denn Dodo? Na, Santon spielt auf der Seite. Dodo spielt auf der anderen Seite. Ja, das war jetzt nicht so. Aber es war im Abseits, also der hätt da sonst Abseits gepfiffen. Farfan. Und Dodo, jawohl. Und jetzt steht's 3:1. Ich glaub, mit dem hat keiner gerechnet, dass der Tor schießt. Und ich glaub, ja, das dürfte sein erstes Tor für uns sein. Gut, als Verteidiger schießt man jetzt ja nicht so viele Tore. Man steht da mehr hinten und versucht, Tore zu vermeiden. Also es schaut gut aus für uns. 3:1 jetzt. Nach 78 Minuten. Das war harmlos. Sehr harmlos. Ja, wieder harmloser Schuss von Maradona. Laurent Blanc. Und da durcheinander. War knappe Angelegenheit. So, wir haben Zeit, wir wechseln. Und zwar kommt jetzt, Moment einmal, jetzt kommt, ich glaube mal, wir tun den außer. Wir tun Oscar eine. Und dann können wir, Moment. Da noch einen Fitten eine. Demba Ba hat die Tore geschossen? Ich weiß gar nicht. Ich mein, dass er gar keine geschossen hat. Aber das ist egal, er hat ganz gut so mitgespielt. Und das ist die Hauptsache. Und Farfan. Ja, Oscar, grad eingewechselt und jetzt macht er's. Das kann er. Und das ist eine, ja, Niederlage für die Bayern, und zwar eindeutig. Wobei die in der zweiten Halbzeit ziemlich nachgelassen haben. In der ersten Halbzeit waren sie um einiges besser. Aber in der zweiten Halbzeit, da wackeln sie, und zwar ziemlich. Schon wieder? Nein, das war ein Foulspiel. Teixeira. Und es gibt 1 Minute Nachspielzeit. Und das war's. Also, mir schant auf em guten Weg ins Halbfinale von der Champions League. Mein Lieblingsverein Bayern München schlon mer mit 4:1. Gut, mir schauen emol. Juventus gwinnt gegen Manchester City, Real gwinnt gegen Paris und Chelsea verliert gegen Olympique Marseille. Ja, schaut nicht schlecht aus.